هو قال لك هو لا يعرف العربيه، كان عنده صديق تونسي في ايطاليا وكان يشتغل عنده، فكان يسمعه يقول الحمد لله وبسم الله. مره يعني اخذ البي ام دبليو بتاعه عشان يشغلها لكن ما اشتغلت، فقال له صديقه قل بسم الله، قال بسم الله واشتغلت. طيب انا سأسمع الان جملتين بالعربي اريده ان يكتشف الفرق بينهما. wird dir jetzt 2 Sätze lesen auf Arabisch und bittet dich darum, dass du den Unterschied zwischen den beiden Sätzen, ob du den Unterschied hörst oder nicht. Also اوكي قل له يركز معي. اي فرق في الاحساس. فرق في الاحساس بينهما. طيب الجمله الاولى ذكر رحمة ربك عبده زكريا إذ نادى ربه نداء خفيا قال رب إني وهن العظم مني واشتعل الرأس شيبا ولم أكن بدعائك رب شقيا وإني خفت الموالي من ورائي وكانت امرأتي عاقرا فهب لي من لدنك وليا يرثني ويرث من آل يعقوب واجعله رب رضيا. هذه الجملة. Das ist jetzt erster Satz. Hast du gehört? خذ الجملة الثانية وقل لي يكتشف الفرق. Jetzt kommt der zweite Satz und ob du einen Unterschied vom Gefühl her gemerkt hast. ذهب أحمد إلى السوق واشترى تفاحا ثم رجع إلى بيته ودخل إلى بيته وارتاح. طيب هل اكتشف فرقا بينهم؟ Gibt es jetzt einen Unterschied zwischen den beiden, das erstgelesene und das zweitgelesene? قال لك الأولى كانت عندها الميلودي أكثر والثانية بدون ما شاء الله. الله أكبر. طيب في قلبك هل شعر بشيء؟ In deinem Herzen hast du bei der ersten الأولى قلبك ارتاح للأولى. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. إيش سبب ارتياحه؟ Was ist der Grund, dass du bei den ersten dich beruhigt hast? Oder was war dein Gefühl dabei? Ich habe mich nicht beruhigt, aber diese arabische Sprache, diese Melodie geht genau rein in den Mund. الله أكبر. Ist wie eine Verbindung in die Seele mit Gott. Du kannst genau sprechen, du kannst diese Farbe, diese schöne Sensation, soll ich sagen. هو قال أنا اخترقت. Jemand von euch hat das gespürt. نعم واخترقت قال لك أعضاءه واخترقت حتى وصلت لدمه وقال لك الحس نفسه كأنه متعلق مع الله سبحانه وتعالى. يتوقع الكلام الأول كلام من والكلام الثاني كلام من؟ Was schätzt du vor jetzt? Was schätzt du? Die erste Rede ist von wem und die zweite gelesene Rede ist von wem? Also die erste Rede ist von Gott. Die zweite Rede habe ich keine Gefühle. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الأولى واضح أنها يعني ربانية والثانية ما كان عنده أصلا حتى إحساس فيها. الله أكبر. شوف القرآن قل يا أخي الأولى من القرآن الذي خلقه هو الذي تكلم به. Ich sage dir, das erste ist das gelesene Koran, das ist Gottes Wort und das zweite ist einfach normale aufgebaute Sätze. طيب أنا أطلب منك الآن أن تقول الشهادتين أشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله وتأكد تماما أن مشاعرك وقلبك وحياتك كلها ستتغير إلى الأفضل. sagt dir, das ist ein Antrag von ihm, vor allem. Sagt dir, bezeuge, dass es keinen Gott gibt, außer Gott, einen einzigen Gott, und bezeuge, dass Mohammed sein Gesandter ist, wie alle anderen Gesandter, Jesus, Moses und so, und du wirst feststellen, dass dein Leben nur zum Guten ändert und dass du das findest, was jeder natürliche Mensch sucht, der ein Gott glaubt. Bist du bereit, das zu sagen? الله أكبر. الله أكبر. طيب قل أشهد. Sag jetzt das, was sagt, auf Arabisch. Das, was du hörst. Und danach sagen wir auf Deutsch. قلها له مرة أخرى. أشهد
أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. Ich bezeuge, dass es keinen Gott gibt außer Allah. Und ich bezeuge, dass Mohammed sein Gesandter ist. Takbir! Allahu Akbar! Takbir! Allahu Akbar! Takbir! Allahu Akbar! الله يثبتنا وإياه. آمين. الله يثبتنا وإياه. الله يثبتنا وإياه. الله يثبتنا وإياه يا رب العالمين. الله يثبتنا. Dann sagt vor deinen Brüdern, wie gesagt, heute unser Bruder, Glaubensbruder, du gehörst zu dieser Umgebung, schließ dich mit uns an, lerne den Islam Schritt für Schritt und du hast den richtigen Schritt zu dem wahren Weg gemacht, wird Allah dich befestigen. Sag, ich bezeuge, dass es keinen Gott gibt außer Allah. Ich bezeuge, dass es keinen Gott gibt außer Allah. Ihm alleine dienen wir und ihm alleine verehren wir. Ihm alleine dienen wir, ihm alleine dienen wir. Und ihn alleine verehren wir. Und ich bezeuge, dass Mohammed sein Gesandter ist. Gesandter ist. أشهد أن لا إله إلا الله